Eine Wohngegend in Chihuahua in Mexiko in der vergangenen Woche. Eine Überwachungskamera schneidet Kurioses mit. Ein Schwarm Gelbkopf-Schwarzsterlinge fliegt über ein Haus und zahlreiche Tiere fallen tot zu Boden. Nach Angaben der Polizei wurden rund 100 verendete Vögel gezählt. Ein Tierarzt teilte mit, die Tiere könnten durch giftige Dämpfe einer Heizungsanlage plötzlich gestorben sein oder durch einen Stromschlag. Sicher sind die Behörden in Mexiko aber nicht, was die Vögel mitten im Flug tot vom Himmel fallen ließ.